Aber jetzt, Vikingo, genau so schaut die Badehosen aus, wie man die ganze Woch beim Baden war. Und zu allem Überfluss hat gestern in die Badehosen noch ein Bließ reingehaut. Und nachdem wir am Wochenende ein pfundiges Wetter zum Erwarten haben, brauch ich natürlich eine neue Badehosen. Und die kauf ich natürlich beim verrücktesten Badehosenverkäufer, bestaussehendsten quasi in ganz Minga. Mundl, geh mal weiter, geh her zu mir. Kurti, grüß dich Gott. Schau mal diese Katastrophe an. Badehosen kaputt und am Wochenende kriegen wir 30 Grad ein Wetter wie in Brasilien. Was brauch ich denn da? Neue Badehosen. Ja, was hast denn da für mich zu bieten? Die erste. Schaut einmal, die kleine Badehose, aber die ist ein bissl klar quasi, ich hab eine kleine Wampen. Stimmt. Dann hab ich eine lange. Eine lange, was ist das für eine? Eine blaue, sensationell. Übrigens, 60 spielt gegen Bremen am Wochenende, da müssen wir unbedingt hingehen. Weiter geht's. Schwarze. Eine schwarze, die ist auch nicht schlecht. Und was hast du noch? Eine pfiffige? Ganz eine gelbe. Eine ganz eine gelbe, die, genau die mag ich. Oh, schaut einmal, die pfundige Badehose noch. Eine gelbe nehm ich, weil am Wochenende kriegen wir gelb wie Brasilien, ein brasilianisch Wetter. 30 Grad, wunderbar. Schwül warm wird's quasi. Das war's schon wieder kurz und bündig. Mundl, aber ganz was anderes. Du wirst ja arbeitslos, wenn's zum Regnen anfangt oder wenn's kälter wird. Was tust du denn dann? Ich bin ja nicht blöd. Dann reiß ich meinen Rollkragenpulli aus. Schau, da ist er schon. Der Kurtl ist nicht blöd. Wir haben einen Rollkragenpulli auch noch, wenn's kälter wird. Super, viel Spaß am Wochenende.